Der geklaute Witz. Der geklaute Witz. Genau. Heute habe ich mir überlegt, kannst du auswählen. Oh. Du darfst wählen, wir spielen ein Ehepaar. Du kannst die Ehefrau sein, ich der Ehemann. Jawohl. Oder Variante 2, ich der Ehemann und du die Ehefrau. Welche Variante hättest du gern? Ganz klar, Nummer 2. Gut, ich der Ehemann, du die Ehefrau. Sehr schön. Gute Wahl, gute Wahl. So, also, wir sind im Restaurant und ja, jetzt musst du nicht so schauen, du hast gewählt, nicht ich. Ja. Also, wir sind gerade am Essen. Am Essen. Gsi. Gsi. Ja. Schatz, Ja. siehst du den Mann dort hinten? Der Betrunkene. Der Blonde, der Bar. Ja. Vor 5 Jahren hat er um meine Hand angehalten. Aha. Und ich habe ihn abgelehnt. Ist Hammer, hä? Der feiert jetzt noch.